Von Kai Butter weg Erfahrung haben U2 im Spätherbst ihrer Karriere ja eigentlich genug. Oder gar zu viel davon. Auf ihrem neuen Werk Songs of Experience katapultieren sie sich, gefangen in einem musikalischen Burnout-Korsett, ins musikalisch Niemandsland. Die Zeiten, in denen die Ankündigung eines neuen U2-Albums nahezu alle Rädchen im Musikweltgetriebe zum Stehen brachte, sind schon lange vorbei. Sicher, in puncto Verkaufszahlen grüßen die Herren Bono, Deetz und Co. auch 40 Jahre nach der ersten Bandprobe noch vom oberen Ende der Nahrungskette. Knapp 200 Millionen unters Volk gebrachte Tonträger und 22 eingeheimste Grammy-Trophäen sprechen eine deutliche Sprache. Aber mal abgesehen vom vor drei Jahren gezündeten ein Album für ein Apple-Knallfrosch Songs of Innos hinterließ seit Achtung Baby kein weiteres Studioalbum, der ihren mehr sonderlich große Spuren im Rock- und Pop-Olymp. Live spielen U2 immer noch in einer eigenen Liga. Aber auf Platte. Die wirklich großen Studiomomente der letzten 25 Jahre sind an einer Hand abzuzählen. Routine hat sich eingeschlichen. Der straffe, rote Faden, der sich durch bahnbrechende Werke wie The Unforgettable, Fire und The Joshua Tree zog, ist längst ausgeblasst und verfügt nur noch über die Spannkraft einer ausgeleierten Wäscheleine. Auch das neue, mittlerweile 14. Studiowerk namens Songs of Experience ist weder Fisch noch Fleisch. Aufgeplustert mit sphärischen Synthesounds, pointierten Streichern und in regelmäßigen Abständen ab und anschwellenden Dynamikwellen klopfen die 13 neuen Tracks mit penetranter Vehemenz an die Stadionpforten dieser Welt. U2 wollen den ganzen Planeten umarmen. Wieder mal alle sollen die Lauscher spitzen, wenn Weltverbesserer und Steuerexperte Bono Fox die Bösen in ihre Schranken weist, American Soul, und die Guten mit Liebe und Hoffnung überschüttet, Love is all we have left, Love is bigger than anything in its way. Der mittlerweile zum U2-Standard zählende von allem etwas Orkan entpuppt sich jedoch als laues Lüftchen. Getragen von Bonos Petrus geschwängerten Licht- und Liebe-Metaphern verdient sich lediglich die bereits auf der Joshua Tree Tour 2017 vorgestellte Harmoniehymne The Little Things That Give You A Eye das Prädikat wertvoll. Der Rest des Albums hingegen versinkt in einem Strudel aus blubbernder Schall- und Rauchpoesie und Musik gewordener Belanglosigkeit. Bono singt, flüstert, jauchzt und säuselt. Teetz hat keine Ecken mehr. Leere Mullen JR versucht zu retten, was zu retten ist. Und Adam Clayton bearbeitet seinen Bass wie die Herren Dessner ihre Keyboards. Im Spätherbst ihrer Karriere tuckern die einstigen Rock-Flaggschiff-Kapitäne aus Irland in immer seichtere Gewässer. U2 sind dort angekommen, wo sie eigentlich nie hin wollten, im musikalischen Niemandsland. Das Album Songs of Experience bei Amazon bestellen oder bei iTunes downloaden. Quelle: n-tv.de